الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أجارني الله وإياكم منها بقدرته، اللهم آمين. إخوتي في الله، حديثنا اليوم في هذه الدقائق المعدودات عن الأصل الثاني من أصول الإيمان، وهو الإيمان بالملائكة. اعلموا أيها الإخوة المؤمنون أن الإيمان بالملائكة أصل من أصول الإيمان، يجب علينا أن نؤمن به. فقال سبحانه وتعالى: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. وقال سبحانه وتعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين، وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب، وأقام الصلاة وآتى الزكاة، والموفون بعهدهم إذا عاهدوا، والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس، أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. وأخبرنا الله سبحانه وتعالى أن من كفر بأصل من أصول الإيمان الستة فقد كفر بالله عز وجل. قال تعالى جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. والملائكة خلق من مخلوقات الله جل في علاه، لهم أجسام نورانية قادرة على التشكل والتصور بالصور الكريمة. روى مسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خلقت الملائكة من نور، وخلق الجان من مارج من نار، وخلق آدم مما وصف لكم. واعلموا رحمكم الله تعالى أنه يجب علينا الإيمان والتصديق والإقرار بأن الملائكة موجودون في السماوات والأرض. قال سبحانه وتعالى حينما يصف الملائكة الذين يحملون العرش ومن حوله: يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا: ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. روى البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يتعاقبون فيكم، أي الملائكة
يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر، ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم وهو أعلم بهم من؟ الله سبحانه وتعالى. كيف تركتم عبادي؟ فيقولون تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون. اللهم اجعلنا من أهل الصلاة. روى البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، واسمع إلى هذا الحديث العظيم رعاك الله، قال صلى الله عليه وسلم، وهو طويل حديث، حديث طويل، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله ملائكة يطوفون في الطرق، يطوفون في الطرق يلتمسون أهل الذكر، فإذا وجدوا قوما يذكرون الله تنادوا: هلموا إلى حاجتكم، فيحفونهم بأجنحتهم إلى السماء الدنيا، فيسألهم ربهم وهو أعلم منهم: ما يقول عبادي؟ فيقولون: يسبحونك ويكبرونك ويمدحونك ويمجدونك، فيقول: هل رأوني؟ فيقولون: لا والله ما رأوك. فيقول: وكيف لو رأوني؟ يقولون: لو رأوك كانوا أشد لك عبادة، وأشد لك تمجيدا وتحميدا، وأكثر لك تسبيحا. فيقول: فما يسألوني؟ قال: يسألونك الجنة. فيقول: وهل رأوها؟ فيقولون: لا والله يا ربي ما رأوها. فيقول: فكيف لو أنهم رأوها؟ فيقولون: لو أنهم رأوها كانوا أشد عليها حرصا، وأشد لها طلبا، وأعظم فيها رغبة. يقول: فمما يتعوذون؟ فيقولون: من النار. فيقول: وهل رأوها؟ فيقولون: لا والله يا ربي ما رأوها. فيقول: فكيف لو رأوها؟ فيقولون: لو رأوها كانوا أشد منها فرارا، وأشد لها مخافة. فيقول: فأشهدكم أني قد غفرت لهم، اللهم اغفر لنا ذنوبنا. فيقول ملك من الملائكة: فيهم فلان ليس منهم، إنما جاء لحاجة. فيقول الله سبحانه وتعالى: هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. وروى مسلم عن أبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنهما شهدا على النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يقعد قوم يذكرون الله تعالى إلا حفتهم الملائكة، وغشيتهم الرحمة، ونزلت عليهم السكينة، وذكرهم الله في من عنده. اللهم أنزل علينا السكينة يا رب العالمين. واعلموا أيها الإخوة الأفاضل أن الملائكة خلق كثير لا يعلم عددهم إلا الله سبحانه وتعالى. قال سبحانه وتعالى: وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة، وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا، ليستيقن الذين أوتوا الكتاب، ويزداد الذين آمنوا إيمانا، ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون، وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا، كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء، وما يعلم جنود ربك إلا هو، وما هي إلا ذكرى للبشر. أي لا يعلم جنود ربك وهم الملائكة إلا الله سبحانه وتعالى، وذلك لكثرتهم. واعلموا أيها الإخوة الأفاضل أن الملائكة خلق اختارهم الله سبحانه وتعالى لعبادته والقيام بأمره، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. أقول قولي هذا واستغفر الله، إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أما بعد. Geehrte Geschwister, unser heutiges Thema in diesen gezählten Minuten ist die zweite Grundlage. Die zweite Grundlage von den Grundlagen des Imans, und das ist der Glaube an die Engel. Wisst, geehrte Geschwister, dass der Glaube an die Engel eine Grundlage von den Grundlagen des Imans ist, und wir sind verpflichtet als Muslime daran zu glauben. Allah Ta'ala sagt, der Gesandte Allahs glaubt an das, was zu ihm von seinem Herrn als Offenbarung herabgesandt worden ist, und ebenso die Gläubigen. Das heißt, Gläubige, die ihren Glauben bezeugen, was? Alle glauben an Allah, seine Engel, seine Bücher und seine Gesandten. Und er sagt, subhanahu wa ta'ala, nicht darin besteht die Güte, dass ihr eure Gesichter gegen Osten oder Westen wendet. Güte ist vielmehr, dass man an Allah, also das Gute, ist mehr, dass man an Allah, subhanahu wa ta'ala, den jüngsten Tag, die Engel, die Bücher und die Propheten glaubt. Und Allah, subhanahu wa ta'ala, benachrichtigt uns, dass wer eine Grundlage, verleugnet von den sechs Säulen des Imans, von den sechs Grundlagen des Imans, so hat er Allah subhanahu wa ta'ala verleugnet. Allah subhanahu wa ta'ala sagt, O die ihr glaubt, glaubt an Allah und seinen Gesandten, das Buch, das er seinem Gesandten offenbart, und die Schrift, die er zuvor gesandt hat. Wer Allah, seine Engel, seine Schriften, seine Gesandten und den jüngsten Tag verleugnet, der ist fürwahr weit abgeirrt. Und die Engel, geehrte Geschwister, sind Geschöpfe von den Geschöpfen Allahs, die Körper aus Licht haben und sich verwandeln können. Imam Muslim überliefert, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam, Hadith Aisha, dass er sagte, sallallahu alaihi wasallam, die Engel sind aus Licht erschaffen, die Engel aus reinem Feuer, aus purem Feuer, und Adam von dem erschaffen wurde, was euch beschrieben worden ist, das heißt aus Erde. Und wisst, geehrte Geschwister, dass der Glaube die Bestätigung und Zustimmung verpflichtet, dass die Engel in den Himmeln und der Erde existieren. Allah subhanahu wa ta'ala sagt über die Engel, indem er sie beschreibt, diejenigen, die den Thron tragen, und diejenigen, die in seiner Umgebung sind, lobpreisen ihren Herrn und glauben an ihn und bitten um Vergebung für diejenigen, die glauben, unser Herr, du umfasst alles in deiner Barmherzigkeit und deinem Wissen. So vergib denjenigen, die bereuen und deinen Weg folgen, und bewahre sie vor der Strafe des Höllenbrandes. Al-Bukhari und Muslim überliefert, dass der Gesandte sallallahu alaihi wasallam sagte, die Engel kommen nacheinander bei Tag und Nacht zu euch und treffen sich zum Fajr und zum Asr-Gebet. Dann steigen diejenigen auf, die die Nacht unter euch verbracht haben, und er, subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, fragt diese Engel, obwohl er am besten weiß über den Zustand seiner Diener, in welchem Zustand habt ihr meine Diener gelassen? Sie werden sagen, wir haben sie verlassen, als sie beteten, und wir sind zu ihnen gekommen, als sie beteten. Möge Allah Ta'ala uns von den Betenden machen. Und höre diese Überlieferung, eine gewaltige Überlieferung. Al-Bukhari überliefert von Abu Huraira, dass der Gesandte sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, guckt euch diese Huld von Allah subhanahu wa ta'ala an, diese Barmherzigkeit, diese Gabe von Allah subhanahu wa ta'ala. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagt, wahrlich, Allah hat einige Engel, die auf den Wegen und Straßen umhergehen und nach jenen suchen. Das heißt, Allah subhanahu wa ta'ala hat spezifisch Engel erschaffen, extra Engel erschaffen, die nach bestimmten Sitzungen suchen. Und zwar, sie gehen auf den Wegen und Straßen umher, und nach jenen zu suchen, die Allah subhanahu wa ta'ala gedenken. Rufen sie einander zu. Das heißt, wenn jemand so eine Sitzung findet von den Engeln, dann rufen die Engel sich gegenseitig zu. Kommt her zu eurem Anliegen. Das heißt, das Anliegen, was die Engel haben, nachdem sie die ganze Zeit suchen. Er sagte weiter, dann umgeben sie mit ihren Flügeln bis zum Himmel der Erde. Bis Sama'ud Dunya. Allahu Akbar. So viele Engel. Und die Anzahl der Engel kennt nur Allah subhanahu wa ta'ala. Dann umgeben sie sie mit ihren Flügeln bis zum Himmel der Erde. Er fuhr fort, so fragt sie ihr Herr, obwohl er wissender darüber ist als sie, was sagen meine Diener? Was sagen meine Diener? Er sagte, sie antworteten, sie preisen dich, sie erklären deine Größe, sie loben dich und sie rühmen dich. Er fuhr fort, so sagt er, haben sie mich gesehen? Wir haben Allah subhanahu wa ta'ala noch nicht gesehen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns unseren Herren im Paradies sehen lassen. Haben sie mich gesehen? Dann sagte er, sie erwidern, nein, bei Allah, sie haben dich nicht gesehen. Er fuhr fort, Allah ta'ala, ein Gespräch zwischen den Engeln und Allah. Was wäre, wenn sie mich sehen würden? Er sagte, sie antworteten, wenn sie dich sehen würden, würden sie dich noch intensiver anbeten, dich noch intensiver rühmen und dich noch vermehrter preisen. Er sprach weiter,
أتخاف. بقوم بتنزمش، بقوم بتستو، بتستو أم أنهاوس، بتستو أم دنيا، دنيا بس بزوف الله سبحانه وتعالى دي فوق شخيبن هاد تستو إسبوكم سفوها بشتمتاز. بتستو أم دنيا، بتستو أم أوتو، بتستو أم إتباس بس بس بقى الله سبحانه وتعالى نشت ما ذات هات als die Flügel einer Mücke, die Flügel einer Fliege. Worum bitten Sie mich? Dann sagen Sie, worum bitten Sie mich? Dann antworten Sie, Sie bitten dich um das Paradies, O Allah, verwehre uns nicht das Paradies. Fragt weiter, haben Sie es gesehen? Die Engel erwidern, nein, bei Allah, O Herr, Sie haben es nicht gesehen. Dann fragt was wäre, wenn Sie es sehen würden? Sie antworteten, wenn Sie es sehen würden, dieses Paradies, hätten Sie intensiveres Bestreben danach, ein intensiveres Verlangen danach und einen stärkeren Wunsch danach. Daraufhin möchte wissen, Allah Ta'ala, wovor suchen Sie Zuflucht? Sie antworten vor dem Höllenfeuer, vor Jahannam. Dann fragte haben Sie es gesehen? Sie erwidern, nein, bei Allah, oh Allah, Sie haben es nicht gesehen. Wiederum fragt was wäre, wenn Sie es sehen würden? Sie antworteten, wenn Sie es sehen würden, würden Sie stärker davor flüchten und würden Sie stärker davor fürchten. Sagt, Allah subhanahu wa ta'ala sagt dann am Ende zu den Engeln, ich nehme euch als Zeuge. Das heißt, Allah ta'ala nimmt die Engel als Zeuge, als Shuhada. Ich nehme euch als Zeuge, dass ich ihnen vergeben habe. Oh Allah, vergib uns. Fuhr fort, einer der Engel sagt, zu Allah subhanahu wa ta'ala, unter ihnen ist eine Person, unter ihnen ist so und so, der nicht zu ihnen gehört. Das heißt, gehört nicht zu den Sitzungen al-Dhikr. Der kam in die Moschee rein, einfach so. Der hatte ein Anliegen, ein Bedürfnis wegen einer anderen Angelegenheit, aber nicht deswegen, weil Allah subhanahu wa ta'ala gedacht hat. Einer der Engel sagte, unter ihnen ist so und so, der nicht zu ihnen gehört. Ist nur für ein Bedürfnis gekommen. Allah subhanahu wa ta'ala erwidert daraufhin als Antwort auf diesen Engel. Sagt, sie sind es, die zusammensitzen, von denen keiner unglücklich wird. Das heißt, seine Sünden wurden auch vergeben. Und Imam Muslim berichtet von Abu Huraira und Abu Sa'id al-Khudri, dass der Gesandte sallallahu alaihi wa sallam sagte, es sitzen keine Menschen, die Allah Ta'ala gedenken, außer dass die Engel sie umgeben und dass die Barmherzigkeit sie bedeckt, die innere Ruhe, As-Sakina auf sie herabkommt und Allah sie unter denen erwähnt, die bei ihm sind. Das heißt, Allah Subhanahu Wa Ta'ala erwähnt dich, O Diener Allahs, bei einer Sitzung, die besser ist als unsere Sitzung, und zwar die Sitzung mit Allah Subhanahu Wa Ta'ala und den Engeln. Und wisst, geehrte Geschwister, dass die Engel eine zahlreiche Schöpfung ist, dessen Anzahl nur Allah Ta'ala kennt. Allah sagt, wir haben als Wächter des Höllenfeuers nur Engel eingesetzt und wir haben ihre Anzahl nur zu einer Versuchung gemacht für diejenigen, die den Glauben verweigern, damit diejenigen Überzeugung gewinnen, denen die Schrift gegeben wurde. Und damit diejenigen, die glauben, an Glauben zunehmen und damit diejenigen, denen die Schrift gegeben wurde. Und auch die Gläubigen nicht zweifeln und damit diejenigen, in deren Krankheit ist und auch die Glaubensverweigerer sagen, was will denn Allah damit als Gleichnis? Allah subhanahu wa ta'ala sagt weiter, so lässt Allah in die Irre gehen, wen will, und leitet recht, wen will, aber niemand weiß über die Herrscharen deines Herrn Bescheid, außer subhanahu wa ta'ala. Und es ist nur eine Ermahnung für die Menschenwesen. Und wisst, dass die Engel eine Schöpfung ist, die Allah subhanahu wa ta'ala für seine Anbetung und die Umsetzung seiner Befehle auserwählt hat, die ihm nicht ungehorsam sind, was ihnen befiehlt. Allah ta'ala sagt, O die ihr glaubt, bewahrt euch selbst und eure Angehörigen vor einem Feuer, dessen Brennstoff Menschen und Steine sind, über das hartherzige, strenge Engel gesetzt sind, die sich Allah subhanahu wa ta'ala nicht widersetzen in dem, was ihnen befiehlt, sondern tun, was ihnen befehlen wird. Möge Allah subhanahu wa ta'ala unsere Sünden vergeben. Möge Allah subhanahu wa ta'ala unsere Sünden vergeben. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns von den Bewohnern des Paradieses machen, nicht von den Bewohnern des Höllenfeuers. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns nicht anders sterben, außer dass mit uns zufrieden ist. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns nicht anders sterben lassen, außer dass mit uns zufrieden ist. Alhamdulillah rabbil alamin wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin.